Sebastian Papayani ist ein rumänischer Schauspieler. Leben Sebastian Papayani ist der Sohn eines griechischen Einwanderers. Er studierte von 1960 bis 1963 Schauspiel an der Nationaluniversität der Theater- und Filmkunst Ion Luca Caragiale. Noch im selben Jahr debütierte er mit Ein Lächeln im Sommer und Mitschuldig als Filmschauspieler. In den folgenden Jahren spielte er sowohl beim Theater als auch beim Film. Papayani war in seinem Leben zweimal verheiratet. Beim ersten Mal war er 25 Jahre alt. Die Ehe scheiterte nach drei Monaten. Seine zweite Eheschließung erfolgte im Alter von 37 Jahren. Mit der Schauspielerin Eugenie Giurgiu Papayani hatte er einen gemeinsamen Sohn. Die Ehe scheiterte, als dieser fünf Jahre alt war. Es folgte ein jahrelanger Sorgerechtstreit, der teilweise öffentlich ausgetragen wurde. Filmografie 1963 Einlächeln im Sommer 1963 Mitschuldig 1965 Examen 1966 An den Pforten der Erde 1966 Das Geheimnis des Medaillons 1966 Die Morgenstunde eines braven Jungen 1968 Ball am Samstagabend 1970 1970 Die Greift ein 1970 B. Die Im Alarmzustand 1970 Die Belagerung 1971 B. Die Im Gebirge und am Meer 1971 Der Weg aus dem Zwielicht 1972 Die Liebe beginnt am Freitag 1972 Heute Abend tanzen wir im Kreise der Familie 1973 Abenteuer im Zeichen des Weißen Pferdes 1974 Mit reinen Händen 1974 Türken Schlacht im Nebel 1975 Die Letzte Patrone 1976 Mihail der Rothschopf 1978 Ich, du und Ovid 1979 Wer ist der Milliardär 1982 Alles für das Fußballspiel 1982 Der Rechner gesteht 1985 Lissini